die Frage ist beantwortet. Glückwunsch an Babelsberg. Ich fand trotzdem, dass wir 20, 25 Minuten richtig gut im Spiel waren. Babelsberg mit vielen Balleroberungen Probleme gemacht haben in der gegnerischen Hälfte. Allerdings machen wir halt die Kiste nicht. Ja, und das zieht sich durch das ganze Spiel, das zieht sich durch mehrere Spiele. Und da fehlt halt noch dieser Ticken Cleverness auch vorm Tor. Und ja, Fußballspiele werden nun mal durch Tore entschieden. Und da sind wir Woche für Woche zu Hause gute Gastgeber, auswärts gute Gäste. Jedes Mal ist es dann auch so, dass der gegnerische Trainer sagt, wir haben aber richtig gute junge Spieler. Ja, die haben wir auch, aber die müssen halt einen Ticken cleverer werden und müssen die Kiste treffen. Und dann bin ich auch zufrieden, weil wir dann nochmal Spiele gewinnen. Danke.